Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Gothic 2 auf Pelzig. So, jetzt schlagen wir uns mal hier durch die Gegend durch. Das war ja früher mal in Gothic Ends Ork-Gebiet. So. Wir sollten auf jeden Fall nach Xardas alten Turm nochmal einen Besuch abstatten. Weil da sind ein paar attributsteigernde Tränke dabei, wenn ich mich richtig erinnere. Aber es wird auch von richtig üblem Viehzeug bewacht. Ich glaube, da sind dann ein paar Dämonen auch drin. Ich bin mir nicht ganz sicher, aber auf jeden Fall ist der Turm saumäßig heftig und nicht so auf die leichte Schulter zu nehmen. Aber es lohnt sich hundertprozentig da vorbeizugucken. So, noch ein Trank. Oh, die schwinden uns allmählich. Ach, die Dinger. So, dann sollte ich hier nochmal einen Speicherpunkt A legen. Ich weiß nicht, was du jetzt lauert. Ob du nur Wölfe sind oder ob du nicht auch noch ein paar Orks sind. In Gothic Ends, wie gesagt, waren hier schon jede Menge Orks. Das war ja auch das damalige Ork-Gebiet, wo Xardas seinen Turm aufgeschlagen hat. Ich glaube, wir müssen auch nochmal zur... Oder was heißt du, wir müssen? Wir können auch nochmal zur ehemaligen... Ups. Oh, das ist nur ein Varan. Okay. Gut. Wir können noch zur ehemaligen Orkstadt gehen. Da finden wir auch noch was. So. Ich glaube, da finden wir dann nämlich einen alten Freund von uns. Ihr könnt euch vielleicht vorstellen, wer das sein könnte. Wenn ihr Gothic Ends bei mir geguckt habt, natürlich nur. Alter. Jetzt stirbt doch mal endlich. Scheiß Varan. Wie viel hält denn das Scheißvieh aus? Das ist doch pervers, Alter. Gott. Okay, scheiß drauf. So, so einen Trank musste ich jetzt mal einfach nehmen zwischendurch. Jetzt hält hier sonst kein Mensch mehr aus. Komm. Alter Falter. Also die Gegend ist für uns schon hart genug, würde ich sagen. So. Ich finde es halt auch bitter, dass ich hier durch meine merkwürdige Perspektive nicht mehr sehen kann, wie viel der Gegner aushält. Das liegt auch an dieser blöden Vollbildfunktion oder wie auch immer, aber ich will es auch nicht verändern, weil ich glaube dann irgendwie, dass dass dann mein Aufnahmebildschirm wieder ganz merkwürdig verrutscht. So. Okay, dann sollte ich nochmal so einer zu mir nehmen. Allmählich wird es eng mit unseren Tränke. Aber so richtig. So. Okay. Da sind nochmal Varane. Da ist nochmal so ein alter Aussichtsturm. Heilkraut. Sollten wir vielleicht auch nochmal zu uns nehmen. Und dann nochmal auf die Karte gucken, die man uns gegeben hat. Garons Minenkarte. So, wir sind auf jeden Fall auf dem richtigen Weg. Wir sind auf jeden Fall auf dem richtigen Weg, so viel kann ich sagen. Können wir dort hier gehen? Und irgendwo sind, glaube ich, Snappers große Problem. So, dann locken wir erstmal den Scheißer weg, dass der andere zweite Varan sich da nicht nochmal einmischt. Varane können nämlich hier schon wirklich ein Problem werden, noch mehr als in Gothic Ends. Ich meine, in Gothic Ends waren die mit ihrer 80 Erfahrungspunkte, die sie gegeben haben, schon ziemlich heftig. Aber da sind sie jetzt nochmal um 50% stärker gemacht worden, die Varaner. Damit wir hier in der Biester noch einigermaßen würdige Gegner haben. So. Also das Minetal lohnt sich generell. Das Minetal ist eine sehr lukrative Gegend zum Leveln und um Schätze zu machen. Puh. So, dann 2 Heilwurzeln. Dann sieht es auch wieder gut aus hier. Dann nochmal speichern und auf den anderen Varan los. Der Feuerdrache lebt hier übrigens. Da, wo mal das alte Kastell war, hat sich mittlerweile der Feuerdrache einquartiert. Ja, einer kommt schon angekackt. Soll er mal machen. Oh, aber ein bisschen weiter weg, sonst mischt sich der andere Scheißtyp eventuell noch ein. Ja, Blocke blinkt vor allem. Blocke bringt uns hier nichts bei deinen Gegner, generell bei Monster leider nicht. Nur gegen menschliche Gegner.
Hätte ich jetzt eine längere Waffe, könnte ich jetzt mal endlich das Ding richtig einsetzen. Das Erzschwert hätte ich auch eine größere Reichweite als durch mein ganz besonders edles Kurzschwert. Ich meine, ich mag mich ja nicht beschweren. Das Kurzschwert ist ja generell schon eine ziemlich gute Waffe von meiner jetzigen Stärke und so. Aber es ist halt nach wie vor Kurzschwert. Ich habe halt dummerweise nicht die Reichweite mit dem Langschwert mit. Alter Falter. Die Varaner sind echt bitter. Die Varaner sind sehr üble Gegner. So, nehmen wir halt das und petzen uns noch ein bisschen Fleisch rein und scheiß drauf, komm, dich kriege ich noch so. Und gegen die Echse-Menschen soll ich erst gar nicht antreten. Die bringen, glaube ich, nur 250 Erfahrungspunkte. Sind dort damit ein bisschen schwächer als ein Ork-Krieger. Aber trotzdem nicht so unterschätze, die Biester. Oh, da hinten ist noch ein Feuerwaran. So. So viel zu dem Thema. Wir suchen uns unseren Weg hier. So. Also wir müssen uns auf jeden Fall eine Schneise frei prügeln. Das ist uns später definitiv von Hilfe. Weil wenn wir hier schon Pfade haben, die wir einigermaßen sauber gemacht haben, dann haben wir später nämlich das Problem mit den ganzen Biester, die hier rumhängen. Alter Falter. So, da ist noch ein Heilkraut. Perfekt. Ein saftige Schinke könnte ich jetzt auch gerade gut vertragen. Und dann schauen wir mal. Ich gehe mal dorthin, wo wir ursprünglich die Gardiste gestanden haben, weil da ist auch noch etwas, was uns interessieren könnte. Das war damals einfach nur irgend so ein Jägerversteck zwischen den Felsen, aber mittlerweile ist es wieder interessant geworden für uns. So. Weil da befindet sich jemand, zu dem wir dringend gehen sollten. So. So, die habe ich gewone-hittet. Und... komm schon. Epischer Kampf gegen Blutfliege. Toll. Wie ich hier einen auf Kammerjäger mache. Okay. Puh, aber die Blutfliegestachel sind definitiv nützlich. Wir haben jetzt auch durch die Notizen der Burg gelernt, dass das so absolut tolle Heiltränke sein sollen. So, erstmal ein bisschen Fleisch. Und dann noch ein Käse hinterher, dann sieht die Welt richtig gut aus. So, dann können wir hier nochmal die Yankee 3 machen. Und dann wagen wir uns nochmal... Oh, Flügel liegen hier auch rum. Die Wölfe haben anscheinend hier gut geflattert. So. So. So wird es gemacht, wenn man mal einen Crit landet. So. Komm schon her, du. Okay. Mann, so wird's nicht gemacht, wenn man... Oder so wird's gemacht, wenn man nie einen Crit landet bei dem Ende Wolf hier. Komm her. Und. Ah, da hinten weiter am Weg entlang ist nix. Boah, Alter. Hartnäckig. Echt hartnäckig. Okay, das sind wieder Blutflieger. Kommt jetzt halt wieder auf unser Crit-Chance an. So. Alle hopp. Truffende Wetter. So hart sind die Gegner jetzt nicht. Komm schon. So, dann habe ich so. 1:0 für mich. 2:0 für mich. Komm schon. Ohne Level habe ich auch noch gekriegt, was natürlich auch immer sehr geil ist. Komm schon. So. Der versucht sich über unseren Kopf hier zu schmeißen. Na, okay, wenn du das Spiel spielst, du Mistvieh, dann mache ich dich halt so fertig. So. Und? Sehr schön. So kann es auch gehen. Okay, dann flattern wir hier nochmal, was möglich ist. Und eine ganze Blutfliege, die ich hier noch erlegt habe. Ja, genau, du war noch in hier. Und so. Dann kümmern wir uns weiter hier um die Blut... Ah ne, hier ist noch ein Wolf. Der
Ist jetzt auch ziemlich schnell kaputt gegangen. Sehr schön. Aber irgendwas hat er noch rumgenagt. Ritter, Schinken. Oh, viel Goldmünze. Was sind denn das? Alte Münze. Okay. Gut, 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 gut. Noch ein Ritter, ein Tote. Ja, die haben ordentlich Gold bei sich, die Jungs. Das ist ziemlich gut. Dann sollte ich jetzt aber wirklich mal was machen. Hier. Vollständig geheilt. Sollte ich nur nicht allzu oft verwenden, nur wenn wir halt die Heiltränke ausgehen. Ich wollte es euch jetzt nur mal zeigen, weil ich jetzt etwas knapp bei Heiltränke bin. Und das einfach mal so machen wollte. So, da ist einer, den wir kennen. Ein Diego. Hey, ich dachte, du wärst tot. Ja, war ich auch. Jetzt bin ich wieder hier und suche nach Beweisen für die Ankunft der Drachen. Für wen machst du das? Ich arbeite für Lord Hagen. Mit Hilfe der Paladine können die Drachen aufgehalten werden. Die Paladine? Jetzt sage ich dir mal was. Nachdem ich von hier fliehen konnte, war ich in Khorinis. Ich wollte die Paladine vor den Drachen warnen. Weiß der Henker, warum ich das überhaupt versucht habe? Denn dieser aufgeblasene Lothar hat mir nicht mal zugehört. Ja. Geschweige denn mich zu Lord Hagen vorgelassen. Stattdessen haben sie mich mit der Expedition wieder hergeschickt. Also, erzähl mir nichts von den Paladinen. Mit wessen Hilfe auch immer. Wichtig ist nur, dass wir die Drachen aufhalten, solange wir noch Zeit dafür haben. Aufhalten? Wir sollten unsere Ärsche aus dem Tal schaffen, solange wir noch Zeit dafür haben. Sag mal, wie bist du eigentlich über den Pass gekommen? Ich denke, da sitzen die Orks rum. Es gibt einen Weg durch die verlassene Mine, der nicht von Orks besetzt ist. Gut zu wissen. Dann werde ich mich wohl bald nach Khorinis aufmachen. Hab dann noch ein paar alte Rechnungen zu begleichen. Okay. Hier. Hör zu, ich brauche diese Beweise. Okay, wenn ich dir helfen kann, werde ich das tun. Aber ich werde meinen Kopf für niemanden in die Schlinge legen. Ist in Ich bin Ordnung. im Auftrag von Garond unterwegs. Er muss wissen, wie viel Erz bisher geschürft wurde. Und dann gibt er dir die Beweise, die du haben willst? So sieht's aus. Also, kannst du mir was darüber erzählen? Hier hinten in der Höhle sind 4 Kisten Erz, die Silvestros Männer geschürft haben. Die kann sich Garond gerne abholen. Aber dann werde ich nicht mehr da sein. Gut. Wie bist du an das Erz gekommen? Ich war bei Silvestros Truppe. Wir schürfen da also schon ein paar Tage. Da wird Silvester auf einmal unruhig. Er meinte, wir müssten das Erz unbedingt an einen sicheren Ort bringen. Naja, da ich vorhatte, mich abzusetzen, habe ich dann die Sicherstellung des Erzes übernommen. Und das war mein Glück. Denn die Schürfer sind auf einige Minecrawler gestoßen. Und das hat keiner überlebt. Nett. Okay. Was ist mit den beiden toten Rittern vor deinem Versteck? Der Kampf gegen eine Gruppe von Snappern wurde ihnen zum Verhängnis. Das Minental hat halt seine eigenen Regeln. Ich Allerdings. hab's ihnen gesagt. Aber sie wollten nicht auf mich hören. Sehr gut. Hier? Was muss ich über das Tal wissen? Mit dem Fall der Barriere hat sich hier einiges verändert. Die Orks haben hier das Sagen. Wir Menschen sind nur noch Futter für die wahren Herrscher des Tals. Die Drachen. Weiche allem aus, was stärker ist als du. Ja, Und halte dich von allem fern, was nach Drache aussieht. das ist definitiv clever. Dann hier. Ich will Gorn freikaufen, aber Garond verlangt 1000 Goldstücke. Ein schöner Batzen Gold. Ich habe 300 Goldstücke dabei. Sehr Die schön. kannst du mitnehmen. Der Rest liegt an dir. Danke. Dann hier. Lass uns zusammengehen. Zum Pass? Warum nicht? Geh du voran. Du kommst ja gerade von dort. Aber lass dir nicht einfallen, zu nah an die Burg oder den Orkwald zu gehen. Außerdem sollten wir alle befestigten Lager der Paladine meiden. Ich bin gerade aus einem entkommen und habe keine Lust, wieder in einer der Minen schuften zu müssen. Und dass wir nicht in die Nähe eines Drachens gehen, versteht sich wohl von selbst. Wenn Okay. du bereit bist, sag es mir. Okay, das machen wir noch nett. Aber hier. Kannst du mir was beibringen? Klar, was willst du wissen? Stärke und Geschick kann er mal beibringen. Kostet mir aber beides zu viel, bin ich ganz ehrlich. So, der kann erstmal hier bleiben. Wir behalten ihn aber auf jeden Fall im Hinterkopf, damit wir ihn dann mitnehmen, wenn wir wieder zurückgehen. So, hier sind die 4 Kisten Erz. Die glitzern ach so schön. Und 2 Tränke haben wir außerdem auch noch gefunden. Gerade mal gucken. Das waren stinknormale, etwas stärkere Tränke, die mittlere. Okay, wir behalten Diego auf jeden Fall im Hinterkopf. Und gehen dann noch zu Silvestros ehemaliger Stelle. Und gucken uns nochmal an, wie seine Leute ergangen ist. So. Haben wir uns ja soweit eigentlich ganz gut durchgekloppt.
Wobei, ich habe jetzt auch nochmal Level. Nee, 5 Stärke VC-Lernpunkte, das ist mal irgendwie doch nicht wert. Ich könnte maximal 12 Silber-Stärke-Punkte machen. Nee, das ist mal nicht wert. Das ist es mir echt nicht wert. Ah, das ist einfach nur irgend so Gestrüpp, okay. Und da muss ich wieder lang. Die Tierkadaver sind mittlerweile auch fort. Und sobald wir fort sind, oder sobald wir wieder fortgehen können, nehmen wir Diego auf jeden Fall mit. So, ich glaube, da geht's dann Richtung Silvestros Steller. Das müsste das gewesen sein, wo ich bei Gothic Ends gesagt habe, ah ja, ich glaube, da war noch was, irgendwie vom Wege Mine oder was. Und dann ist es eigentlich in Gothic 2 erst gewesen, wo man hier Mine erschlossen hat. Genau, das war dann da der Berg hoch. Und da führt es dann zu einer Mine, die man hier ganz neu erschlossen hat. Hier sind noch Wölfe. Nehmen wir doch einfach mal wieder die Armbrust für die Wölfe. Das hört sich doch eigentlich ziemlich gut und lohnenswert, als gut und lohnenswert erwiesen mit der Armbrust. So, da muss ich wenigstens nicht so sehr rumkaspern. Hier haben wir noch eine Spruchrolle. Sieht nicht so wertvoll aus. Feuerpfeil oder Eispfeil oder so könnte das sein. Okay. Können wir jetzt genauso gut uns auch mal wieder eine Fackel schnappen. Und marschieren hier den Weg weiter. Wie gesagt, bei Xardas Turm mag ich eigentlich auch noch vorbeigucken. Da geht's dann hier zu dem Bereich hier, wo ich bei Gothic Ends gemeint habe, hier wäre noch was. Das ist jetzt Silvestros Mine, die komplett vom Crawler überrannt wurde. Und da geht's zum Pass zu Xardas Turm. Aber erstmal kümmern wir uns hier um unsere Pflicht. Und haben hier noch Knochen eines Skeletts, ein Lederbeutel, noch Skelettknochen und gucken uns mal die Überreste hier an. Der Boden verheißt auch nichts Gutes, weil hier sind auch überall Skelette in 2D als Boden dargestellt. Hat man hier ein neues Laminat gelegt, das ist nicht so toll. Olafs Beutel lassen wir jetzt einmal, wie gesagt, sein. Roter Tränenpfeffer, ein Lederbeutel mit 25 Goldmünzer. Allerhaupt, jetzt haben wir mittlerweile auch wirklich genug Kohle, um Gorn frei zu kaufen, noch wieder schöne Sache für uns zu kaufen. Wundert mich echt, dass diese Paladine in die dicke Rüstungen gegen diese gammliche Minecrawler abgestunken sind, weil Minecrawler macht sogar ich noch platt hier. Das ist jetzt nicht wirklich das Problem. Und außerdem kann ich jetzt hier nochmal schön Panzerplatte von Minecrawler sammeln. Und Wolf kann mir dort draus dann wieder interessant die Rüstung basteln. Wenn wir zurück sind. Ich weiß aber nicht, ob ich dort dafür ein Söldner sein muss oder nicht. So. Dann wird erstmal gespeichert. Und den Paladin nehmen wir aus. Genauso wie den Sträfling. Und hier ist er schon. Der Kravler der Mine. So, da komm mal her, du Scheißvieh. So. Erzklumpen. Ja, leider können wir doch nichts abbauen. Das ist sehr schade. Ach ja, sehr, sehr schade drum, dass wir das hier nicht lernen können, wie man sowas abbaut. So, die Zange nehmen wir trotzdem mit, inklusive Panzerplatte. Ah, da ist noch so einer, der sich hier an einem Gefangenen delektiert. Oder in einer Wache. So, also so stark seid ihr jetzt Anime. Und ich kenne euer Bewegungsstrategie. Insofern, Varane sind brutaler, weil Varane direkter attackieren. Minecrawler, die weichen ja noch aus nach jedem Schlag. Die kann man relativ easy eigentlich erwischen. Waffenknecht, die arme Wurst hat nur all die Münze bei sich. Das ist schon etwas peinlich. So. Aber hier hat man anscheinend eine relativ ordentliche Mine erschlossen. Ein edles Langschwert gibt es hier auch noch auf drauf. Das ist natürlich auch ziemlich cool. Und rechts. Nur rechts. Okay, dann gibt es nochmal 50 Gold. Und das edle Langschwert können wir natürlich auch wieder zu ziemlich gute Preise verticken. So, jetzt gucken wir gerade mal. Erzlangschwert und edles Langschwert. Ja, das braucht aber 70 Stärke, die man nicht hin.
Nichtsdestotrotz ist es gutes Geld wert. Ich glaube, 400 Gold oder so zahlt er mir dafür. Das ist halt ziemlich ordentlich. Was ich halt auch noch ganz gern hätte, wäre Erz. Das magische Erz kann ich gut gebrauchen, wenn ich dann später meine Erzwaffe mache. Ihr habt ja jetzt schon gesehen, bei dem schlichter Erzlangschwert, das braucht wesentlich weniger Stärke und zieht halt auch ziemlich gut ab. Diese Erzwaffe sind halt extrem geil. Anders kann man es nicht sagen. Wenn ich von Harad als Paladin dann meine Waffe krieg, dann lasse ich mir einen Erz-2-Händer aushändiger. Weil es lohnt sich im Endeffekt natürlich wieder später dann auf, zweihändige Waffe zu skillen. Oh, die feiern hier gerade Fressorgie. Minecrawler? Ja, komm her. Erstmal auf dem Ende nur. Scheiße, ja? Ab do wird's dann wieder gefährlich. Ab do wird's gefährlich gegen die Biester. Aber diese heroische Tröte-Musik zeigt ja schon mal, dass wir hier alles vollkommen im Griff haben. Okay. Okay. Ist in Ordnung, hab's kapiert. Hör auf. Mach nicht so fertig hier. So. Ja, das ist in Ordnung. Das kann ich ruhig machen. Dann, ziehe ich mir erstmal so ein Blutfliegestachelrei. So, da haben wir es vollständig geheilt. Das kostet halt jede Menge Gesundheit, so ein Scheiß an Aktion. Aber schauen wir mal. Schauen wir mal. Ah ja, jetzt fressen sie wieder an deren Leiche rum. Also weit sind sie nicht besonders kummer. Besonders weit sind sie nicht kummer, so rum. So. Und der Hinterhalt war ziemlich gut. So. Ist halt ziemlich ekelhaft, wenn die hier die ganze Zeit an den Kadaver rumnagen. Bleh. Also allzu lang können die auch nicht tot sein. Huch, der hat sich an dem zu schaffen gemacht. Wieder an einem Waffeknecht oder was das war. Auf jeden Fall ist es ziemlich ekelhaft und wir sollten das sein lassen und unterbinden. So. Okay. Hier sieht es auch nicht mehr so gut aus. Die arme Schweine haben hier ordentlich auf die Fresse kriegt. Brot und eine alte Münze in die Sträflinge wenigstens dabei sich. Da sind wieder mehr von den Biester. Gucken wir mal, was wir an Zauber parat haben. Hier ist doch bestimmt noch irgendwas Tolles dabei. Unwetter könnte man doch zumindest mal ausprobieren. So. Und? Unser Zauber wird so wenigstens nicht unterbrochen. Sehr schön. Das hat alle 3 Sleve gekostet. Und ich bin noch relativ billig dafür gekommen, würde ich mal sagen. So. Dann fressen wir jetzt mal ein paar Pilze hinterher. Sehr gut. So, also solche Flächezauber hätten es durchaus doch auch mal ganz schön drauf. Ein Letterbeutel, dann hätte ich schier noch übersehen. Und gucken wir doch gerade mal. Roter Tränenpfeffer. Schade, dass man dafür kein anderes. Ah ja, okay. Keine andere Animation genommen hat. Olafs Beutel. So. Da ist nichts zu holen. Da ist nichts zu holen. Die habe ich alle ausgeplündert. Okay, gut. Da haben wir noch einen Trank. Das war wohl der Hauptschacht hier, der große. Eine schwere oder mittelschwere Wundenheilen Schriftrolle haben wir hier auch noch. Ups, irgendein Minecrawler ist auf uns aufmerksam war. Das könnte ein Krieger sein, glaube ich, so ganz am Ende. Egal, mir ist immer drauf gefasst, was sich jetzt uns entgegenstürzt. Ah, normale Minecrawler, okay. Der gemeine Wald- und Wiesen-Minecrawler. So. Wobei eher der gemeine Fels- und Stollen-Minecrawler. So, komm her, du. Heroisch. So kann es aber funktionieren, ohne dass man gleich verletzt wird. So, was hast du denn noch bei dir? Nichts Besonderes. Solange hier keine Oh, da ist er, der Krieger. Ich hab's doch gewusst, dass am Ende noch ein Krieger lauert. Okay. Aber die dürften mittlerweile auch keine allzu große
Überraschung mehr für uns sei, die Minecrawler-Krieger. Aber du Sausack. Schade ist halt nur, dass die Biester ordentlich Erfahrungspunkte und Panzerplatte geben. So. Kaum habe ich ihn an der Wand, ist es eh kein Problem mehr. Yes, das ist ja leid. Ich hab grad Sarah nie ein einziger Crit oder was gelernt. Na egal, Zange und 2 Panzerplatte gibt da wenigstens noch. Schade, dass man das gelernt hat, die Biester auszuschlachten. Ja, du scheinst wohl hier ihr Opferei gezogen zu haben. Minecrawler-Zange gibt es hier 8. Eier sind hier 8. Knochen eines Skeletts. Irgendein Feuerball-Spruchzauber war das. Entweder der normale oder eine oder ein großer Feuerball. Schwarze Perle gibt es hier auch noch. Das ist für die Alchemie sehr wichtig. Das behalten wir mal. Das ist eine ziemlich geile alchemistische Zutat, die recht wertvoll ist. Okay. Silvio haben wir jetzt trotzdem nicht gefunden. Das war einfach nur der Hauptstoller von einem Minecrawler. Da müssen sie anscheinend draufgestoßen sein. Das sieht man nämlich noch Mine aus hier. Und da müssen sie den Gang durchbrochen haben und dann sind sie wahrscheinlich von all den Minecrawler überrascht worden. Und wenn die Biester ihm in die Zange nehmen, ihr habt es ja bei mir gesehen, wie das schon aussehen kann. Das war nicht so besonders gut. So, dann hier nochmal gucken. Wo war dann Silvio? Silvios Leiche muss ja auch irgendwo sein. Das waren hier die hauptsächliche Stoller. Da war ich ja auch schon drin. Hier ist das, wo ist dann Silvios Leichnam? Der muss da irgendwo auch sein. Der müsste doch relativ weit bei den Minecrawler ohne sein. Naja, gucken wir jetzt nochmal. Gucken wir jetzt nochmal genau. Sträfling. Nichts zu holen mehr. Da ist nichts zu holen. Den habe ich auch ausgeplündert. Okay, irgendwo muss ja auch Silvio sein. Ah, da. Da ist er. Ah, nicht Silvio, Silvestro. So rum, Entschuldigung. Da hat er noch 2 große Heiltränke. Eine Notiz hat er noch. Alte Münze und 100 Goldstücke. So, die Silvestros Notiz nehmen wir auch noch. Sorry, Silvio war der Typ von der Söldner. Entschuldigung. Da haben wir dann Cheers Abschiedsbrief. Silvestros Notiz. Von Silvestro, Paladin des Königs. Ein weiterer Tag Schürferei liegt vor uns. Heute wollen wir die Wand durchbrechen und uns tiefer in den Fels hineingraben. Ich habe ein ungutes Gefühl, deswegen werde ich das Erz in ein Versteck bringen lassen. Diego ist der einzige von uns, der sich hier auskennt. Ich muss ihm vertrauen. Er wird die Kisten in Sicherheit bringen, aber ich werde ihn nicht alleine losschicken. Das Erz muss unter allen Umständen geschützt werden. Deshalb lasse ich Diego von 2 Rittern begleiten. Lang lebe der König, Silvestro. Sorry, Mann. Das lief wohl etwas dumm für dich. Tja, aber wer nicht auf die ortskundige hören will, der muss halt fühlen. Ich meine, klar, so ein Sträfling kann natürlich viel dummes Zeug erzählen, um seine Haut zu retten. Aber bei jemand, der hier eingesessen hat, der dich durchaus mal drauf vertraue, was der zur Sache hat. Okay, hier geht's jetzt Richtung Xardas Turm. Das werden wir uns höchstwahrscheinlich erst morgen angucken. Aber nichtsdestotrotz will ich mal den Weg dorthin gehen. Ah ne, Moment. Nee, ich glaube, der ursprüngliche Pfad aus Gothic Ends ist verschüttet hier. Das sieht nicht so gut aus. Normalerweise war da ja hier ein Weg frei, wo es dann durch die 3 Golems ging. Das werden wir hier aber nicht gebacken kriegen. Schade. Dann finden wir halt einen anderen Weg. Die Schürfer von der anderen Truppe sind ja auch hier noch in der Nähe. Da ist Xardas Turm auf jeden Fall. Hier könnte man entlang gehen, aber ich glaube, die anderen Schürfer-Jungs, die haben ein Problem mit dem Snapper. Ah, so kann ich zu Xardas Turm gehen. Sehr gut. Okay, hier unten am Fuße von Xardas Turm haben wir auch noch was. Gucken wir uns doch gerade mal ein bisschen um. Spruchrolle und Lederbeutel. Ja, gucken, wie viel in dem Lederbeutel drin ist. Flatter mal gerade mal. Oder Tränenpfeffer, Olafsbeutel. Ah ja. Ein 50er Beutel mal wieder. Sehr schön. Da ist noch ein Belia-Schrein. Aber der bietet ja nur Gold für Lebenskraft. Das machen wir nicht. Da geht es dann hoch Richtung Xardas Turm. Aber ich glaube, wie gesagt, da hätten sich einige Dämonen und Untote quartiert. Deswegen mache ich jetzt hier nochmal die Yankee 1.
Und guck mich hier nochmal in Xardas Turm um. Da waren die Golems ursprünglich in Gothic Ends, wenn ihr euch daran noch erinnert. Genau, jetzt ist hier nur noch ein Trank und ein Snapperkraut. Aber das ist auch nicht verkehrt. Außerhalb vom Turm gibt es, glaube ich, auch noch einen magischen Ring, den wir irgendwo flattern können. Aber wir sollten auch nochmal so reingehen. Wir sollten hoch zu der Tränke gehen, dass wir auch vorbereitet sind für Xardas Turm. Das ist nämlich echt keine Pillepalle hier. So. Ich probiere es jetzt einfach nochmal für die letzten paar Minuten, die wir noch haben. Ich glaube, Goblin-Skelette sind hier. Und ein Dämon. Oh, oh, oh. Goblin-Skelett und ich höre einen Dämon over. Komm schon. Scheiße, das war jetzt natürlich ein denkbar dämlicher Start. Aber ich glaube, die Goblin-Skelette dürften wir jetzt mittlerweile 8 drauf haben. Ich habe jetzt einen guten Schutz da davor. So, und 150 Erfahrungspunkte bringen die kleine Scheißer. Ja, und da over schnurrt ein Dämon rum. Goldene Halskette gibt es hier noch. Die kann ich auch teuer verticken. Cola. Hier haben wir noch einen Goblin beschwören oder Skelett-Goblin beschwören. Vielleicht müssen wir echt unfair arbeiten, um hier durchzukommen. Aber ich kann euch auf jeden Fall versprechen, es lohnt sich in Xardas Turm einzusteigen. Haben wir noch einen großen Magietrank. Ja, der Dämon over beunruhigt mich etwas. Ich glaube, da bin ich bei weitem noch nicht gewachsen. Aber Xardas scheint hier auch einen relativ geordneten Rückzug vonstatten genommen zu haben. Rechts, rechts, links, links, rechts. Ja, der scheint hier seinen Turm systematisch aufgegeben zu haben. Zugunsten von einem anderen Turm bei Khorinis. Und dann scheint er aber trotzdem noch irgendwie ein bisschen Schiss gehabt zu haben, dass man hier seine alte Geheimnisse holen könnte. Und hat hier anscheinend noch ein paar Untote und Dämonen beschworen. Okay. Hier mache ich auf jeden Fall nochmal einen Speicherpunkt. Und ich jetzt sage, das ist der Speicherpunkt, wo wir morgen weitermachen werden bei Let's Play Gothic 2 auf Pelzig. Also machen's gut und bis morgen dann, wenn wir in der Ruine von Xardas Turm oder in seinem Turm generell mal ein bisschen flattern gehen, wo jetzt hier spontan die Treppe entstanden ist im Gegensatz zu Gothic Ends. Also machen's gut und bis morgen dann wieder. Iron Yankee.